O lieb, solang du lieben kannst, bei Ferdinand Freilichrat. Read in German for LibriVox.org by Ernst Patinama. June 2008, Amsterdam, the Netherlands. O lieb, solang du lieben kannst, von Ferdinand Freilichrat. O lieb, solang du lieben kannst, O lieb, solang du lieben magst. Die Stunde kommt, die Stunde kommt, wo du an Gräbern stehst und klagst. Und sorge, dass dein Herz glüht und Liebe hegt und Liebe trägt, solang ihm noch ein anderer Herz in Liebe warm entgegenschlägt. Und wer dir seine Brust erschließt, O tu ihm, was du kannst, zu lieb. Und mach ihm jede Stunde froh und mach ihm keine Stunde trüb. Und hüte deine Zunge wohl, bald ist ein böses Wort gesagt. O Gott, es war nicht böse gemeint, der andere aber geht und klagt. O lieb, solang du lieben kannst, O lieb, solang du lieben magst. Die Stunde kommt, die Stunde kommt, wo du an Gräbern stehst und klagst. Dann kniest du nieder an der Gruft und birgst die Augen, trüb und nass. Sie sehen den anderen nimmermehr ins lange, feuchte Kirchhofsgras. Und sprichst, O schau auf mich herab, der hier an deinem Grabe weint. Vergib, dass ich gekränkt dich hab. O Gott, es war nicht böse gemeint. Er aber sieht und hört dich nicht, kommt nicht, dass du ihn froh umfängst. Der Mund, der oft dich güste, spricht nie wieder. Ich vergab dir längst. Er tat's, vergab dir lange schon. Doch manche heiße Träne fiel um dich und um dein herbes Wort. Doch still, er ruht, er ist dein Ziel. O lieb, solang du lieben kannst, O lieb, solang du lieben magst. Die Stunde kommt, die Stunde kommt, wo du an Gräbern stehst und klagst. O lieb, solang du lieb, solang du lieb.